Singersongreiterin Christina Perri erwartet eine kleine Tochter. Die frohe Nachricht kündigte sie in einem süßen Video auf Instagram an. Christina Perri, 35, und ihr Ehemann Paul Kosterbeil werden wieder Eltern. Die Singersongreiterin verkündete die frohe Nachricht in einem Video auf Instagram. Tochter Carmella, Geb, 2018, packt darin ein kleines Paket aus, in dem sich Ultraschallbilder des Babys befinden, und strahlt dabei über das ganze Gesicht. Christina Perri freut sich über eine weitere Tochter. Rosi hat Carmella eine kleine Schwester geschickt und wir freuen uns sehr. Schreibt Perri zu dem Clip. Wir waren im Gefühlschaos, aber haben jeden Tag versucht, hauptsächlich Freude zu wählen. Die Sängerin erlitt 2020 eine Fehlgeburt und eine Stillgeburt. Im November 2020 erlitt die Singersongreiterin eine Stillgeburt, ihre Tochter trug den Namen Rosi. Der geplante Geburtstermin wäre zwei Monate später gewesen. Perri hatte bereits Anfang des Jahres 2020 eine Fehlgeburt erlitten, das Baby war elf Wochen alt. Die Singersongreiterin und Paul Kosterweil heirateten im Dezember 2017. Im Jahr darauf kam Tochter Carmella zur Welt.